Hüt Spaghetti mit einer Rucola-Pesto-Sauce. Super fein. Für eine Rucola-Pesto braucht man natürlich Rucola, Rucola. Olivenöl, ein bisschen Zitrone, wir nehmen die Schale und Saft, Parmesan oder es brennt, Spaghetti natürlich. Und wenn man hat, noch ein bisschen Pinienkerne dazu und natürlich verschiedene stetige Gewürze. Stetig Gewürz. Ja, stetig Pesto machen wir. Ich bin sicher, das wird fein. Das hoffe ich. Ich muss es gleich probieren. Sehr gut. Bis nachher. Bis nachher. Ciao, Tschüss. Ciao. Das Wasser für die Spaghetti kocht schon. Dann fange ich gleich damit an, Spaghettis zu kochen. Ein bisschen Olivenöl in die Pfanne. Und wir machen natürlich mit Herdöpfelgewürz Spaghetti rein. Wenn man mit Pinienkernen schafft, tut bitte die kurz anrosten. Ohne Zusatz vom Öl, einfach direkt auf eine Bratpfanne. Haben jetzt schon ein bisschen Farbe angenommen. Dann stelle ich ab. Spaghettis kann man auch immer wieder kurz wenden. Und hier machen wir alles ohne Hitze. Trocken geschleuderte Rucola kommen hier rein mit ein bisschen Stückhauspfeffer, Knoblauch und Herdöpfelgewürz. Mache auch noch ein bisschen von Zitronenschale. Und zwar wirklich nur das Gelbe von der Zitrone. Kommt noch ein bisschen Olivenöl dazu. Das werde ich nach und nach geben. Und wir pürieren das kurz. Die Pinienkerne hier rein tun. Nochmal ein bisschen Rucola dazu. Auch gerade ein bisschen Olivenöl. Und ich werde nochmal kurz pürieren. Ich lasse extra teilweise noch so ein paar Stückchen Blätter ganz. Ich nehme ein bisschen Zitronensaft. Und so bleibt die Farbe gut erhalten. Gibt auch wieder diese frische Kick. Ich nehme noch ein bisschen Olivenöl. Ich mache hier nicht so heiß. Diese Pesto kommt hier rein. Die Spaghetti sind gekocht. Und jetzt nehmen wir hier direkt aus der Pfanne die Spaghettis. Ich tue die nicht abtropfen. Ich nehme extra so, dass ein bisschen Kochwasser mitkommt. Die Stärke im Wasser sorgt dafür, dass das Ganze sämig wird und ganz schnell umrühren. Siehst du schon mal die Farbe? Es ist fertig jetzt. Alles noch auf dem Teller, steht die Hohle und dann können wir probieren. Aber Oh, ich mache ein jetzt- bisschen Stückhauspfeffer noch drauf. Gibt's auch in der Chang. Ein Kick so, gell? Und dann probieren wir es. Ein guter? Ein guter, Entschuldigung. Wow. Ein guter, wenn du das schon daheim gemacht hast. Hast du es auch noch gemacht? Schau mal. Ah, super. Einmal mehr. Fantastico. Nochmal ein bisschen gut, unterstützt den Kanal. Daumen rauf oder Daumen runter. So oder so, dann wissen wir, wo wir stehen. Wir haben mega Freude, um das zu machen. Wir wünschen euch einen guten, schönen Nachmittag. Bis nächstes Mal. Und Vielen Dank. Ciao, ciao. Tschüss.